yo meine freunde willkommen auf einem neuen video auf dem pascalationskanal ihr wisst bescheid wir reagieren auf tausend filme wenn ich ihn richtig aussprochen habe wenn nicht sorry an der stelle produzent steht jetzt nicht bei ja ich habe mir wie ich das öfter mache und mal so aus der liste jemanden geschnappt und so worauf wir einfach mal erst mal reagieren worauf ich mir jetzt auch noch kein song angehört habe und ja wir gehen rein klingt auf jeden fall sehr rap lastig schon mal das feiere ich schon mal weil du weißt ja auch nie was dich erwartet so mein körper juckt wie ausschlag so er kommt hier so wirklich komplett rap mäßig um die ecke lb so ihr wisst doch bescheid alter nice du kannst flüchten nach verrat doch ich kill dein bruder nice line alter feier ich ist eine geile energie drin körper mit albanischer buschka du kannst flüchten nach verrat doch ich kill dein bruder schick ihm blumen an sein grab kauf ihm nitschen lula halt die fresse lutsch mein schwarz bussi ja zu spula mach stress stock direkt glöckner von notre dame fialtes 300 dicker was soll ich sagen alter macht einfach bock zu hören ist web dicker ist einfach rap hört man viel zu selten so man hört so viele songs so teilweise so wo du denkst so nach einer minute so mal die reaktion besser nicht durch so was ich meine aber nice gefällt mir gut hier endlich mal wieder jemand der rappt nice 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 alter muss ich erstmal alles ich muss mir das nochmal anhören alter wirklich geiles ding du schläfst vor deinem web kostengedeckt ort hollandes american dream california im jab verseucht wie die pest ein zeuge verreckt ich bin rein mit mir selbst und bringt gott vor der rap pff digger feier ich komplett alter zeuge verreckt ich bin rein mit mir selbst und dann noch dieses knacken dings kann ich jetzt nicht alles so wiedergeben aber digger nice gefällt mir richtig richtig gut tausend filme ich muss dinger drehen freude groß wenn wir uns wiedersehen hat macht satt kann schnell im geld nicht widerstehen schnapp bei nacht werdet meine filme nie verstehen tausend filme ich muss dinger drehen freude groß wenn wir uns wiedersehen hat macht satt kann schnell im geld nicht widerstehen ja was soll ich euch sagen alter hook geht direkt in den part rüber man hat sich jetzt nicht groß gedanken gemacht über eine hook sondern irgendwas muss sich so wiederholen aber es bleibt rap mäßig da ist kein gesang da ist keine ich muss eine message treffen da ist kein ich muss nur hook auf krampf rausbringen sondern es zieht sich wie so ein roter faden durch das ist natürlich immer dieser oldschool faktor finde ich immer nice da ist eine fernmetsin toter sprinter hat genügend stauern my god mann johmann mein muss die dinge in sich raus 79 m 379 lab für paar felgen mae barcelona santa fe albane psikopatz barcelona lions alter wenn es jetzt beim fußball ist alter feier ich jetzt im moment nicht so weiter muss ich euch sagen ähm ja die hört sich ganz gut an muss ich schon sagen mal sehen was noch kommt 70 m 379 lab für paar felgen mae barcelona santa fe albane psikopatz kender back cognac bodoyer bricht in aguiland g on back pussy bang mach platz wie du raps ist quatsch ja das ist einfach vom flow der zweite part ist so eher auf dem flow geleckt als die lines finde ich äh bis hierhin hat der erste part mir auf jeden fall noch besser gefallen er hat reiche eltern und will erzählen was sorgen ist natürlich auch eine sehr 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 geile line wir können am ende wetten wer von der torte ist auch nochmal nice so der schloss hier war auch noch ganz nice warte ich mal nochmal ganz kurz zurück leute sorry kick in deine fresse lässt sich drehen nennen es bingo ja ist nice ja geiler rapsong was soll ich euch sagen ersten part fand ich aber noch besser als den ersten äh ersten part fand ich besser als den zweiten wenn ich mich entscheiden müsste schnapp bei nacht ihr werdet meine filme nie verstehen ist halt so ihr könnt dieses leben nicht nachvollziehen sondern ihr zeigt nur mit dem finger so auf uns ja was soll ich euch sagen ja ich werde mir mehr von ihnen zukunfts anhören das steht fest ja was soll ich sagen feier ich kann ich nur nochmal sagen geiles ding ja schreibt mir mal euer lieblingszeug von rb in die kommentare schöne drei minuten feiere ich auch vorspann war nicht so lang abspann ist jetzt noch so ein bisschen mit dem platten stretchen aber nice alter ähm gefällt mir gut schreibt mir auch mal in die kommentare und wenn ihr überhaupt so falsch wie ich abonniert meinen kanal ich bin raus meine freunde ja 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 Vielen Dank.